Schönen guten Abend. Ich begrüße euch ganz herzlich zu diesem wunderschönen Abend hier im Wirtschaftswissenschaftscafé oder Wissenschaftswirtschaftscafé? In der Reihenfolge. Wissenschaftswirtschaftscafé. Mein Name ist Stefan D. Ich spucke große Töne und singe Lieder im Akkord. Meine Lieder sind ein Fußbad für die Seele, ein Geysir der Geilheit, ein Omelett für die Ohren, ein Ganzkörperanzug aus Latex. Ich freue mich, dass ihr alle hier seid. Ich weiß, ihr wärt es auch ohne mich gewesen. Das nächste Lied ist ein schönes Lied. Ich habe es selbst getan. Phasen, Phasen, ein jeder macht sie durch. Traurige Phasen, Phasen, hab vor morgen keine Furcht. Ja, mit 5 hatte ich eine dieser Phasen. Da wünschte ich mir ums Verrecken einen Hasen. Und als ich ihn dann letzten Endes auch bekam, da sah ich ihn auch schon davonrasen. Phasen, Phasen, ein jeder macht sie durch. Traurige Phasen, Phasen, hab vor morgen keine Furcht. Ja, mit 15 ging es mir noch mieser, da verließ mich meine Flamme Lisa. Ich überspielte diese fiese Phase mit meiner fantastischen Orgel von Phasen, Phasen, dankeschön, ein jeder macht sie durch. Lustige Phasen, Phasen, hab vor morgen keine Furcht. Ja, mit 25 bekam ich langsam einen Bauch und keinen Sport treiben tat ich auch. Ich schaute dafür Stern TV mit Günther Jauch und stand immer fortwährend auf meinem Schlauch. Phasen, Phasen, ein jeder macht sie durch. Selbstmörderische Phasen, Phasen, hab vor morgen keine Furcht. La la la. Phasen, Phasen, ein jeder macht sie durch. Zwischenteil. Tonight I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much that I wanna do. Tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. And girl, you were made for me. Ah. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough for you, baby. And you, dankeschön, get enough for me. Phasen, Phasen, ein jeder macht sie durch. Kissige Phasen, Phasen, hab vor morgen keine Furcht. Hab keine Furcht, schau einfach in dein Smartphone und chatte mit deinem Vater. La la la, Phasen, Phasen, schalalalala, das ist das Ende von diesem Lied. Applaus! Okay. Kleine Gehälter, hohe Gebühren, bedruckte Papiere hinter tonnenschweren Türen, betrogene Mütter, Karriereleiter. Selbstständige Väter fragen, wie geht es weiter? Rotzige Banken, verstopfte Straßen, grimmige Faces in sehr hohen Maßen,
gestrandete Meere, verendete Fische, keine Manieren an Mutter Erdes Tische. Ha, ha, warum, wo, wie, wer? Worauf, wofür, womit, wo ressen? Rasender Durchfall, verschimmelte Birnen, Pferdesalami in leeren Gehirnen. Verschimmelte Bäcker, übernächtigte Brote, Leichenbestatter, umgeben von Toten. Laufende Kosten, fliehende Kräfte, klingelnde Smartphones, verschwendete Säfte. Schmutzige Gedanken, Mädchen in Scharen, Vagina und Brüste sind nix als Waren. Ha, ha, wo, worauf, wie, womit? Wann, wer, womit? Hatten wir schon. Wo essen? Letzte Strophe. Falsche Freunde, wie Fische im Netze. Man handelt mit Daten, ohne Gesetze. Sinnlose Filme, doofe Computer. Blödes Gesichtsbuch, scheiß Ego-Shooter. Ha, ha, wer, wie, worum, woraus, womit? Ha, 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 wieso, weshalb, wie, wann, wer rauf? Wann, womit, wie, wer kann, was, wofür? Schalalalala, Lied zu Ende. Ja, wir sind an der Hälfte angelangt. Es tut mir sehr leid. Aber es ist nun mal so, alles hat ein Ende. Nur, das hätte ich jetzt auch gesagt an deiner Stelle. Wer hat zwei? Harry Potter hat zwei Enden? Darüber muss ich erstmal nachdenken. Ich bin der beste Kerl für dich, ich hab die allerbesten Skills. Vergiss den anderen Typen und ich mache alles, was du willst. Ich werd für dich sorgen, ich bau dir ein Haus. Wir sind füreinander gemacht, ich fühl's in Herz und Milz. Ich nasch von deiner Pflaume und ich gieße deine Orchideen. Ich brauche deine Liebe und ich würd dich gern von hinten sehen. Ich bin dein Kater und nachts bin ich grau oder blau wahlweise. Zieh mich doch mal am Schwanz, ich werde es dir nicht übel nehmen. Lala, du wärst gar nix ohne mich. Ich zeige dir, wie es geht. Mach dich langsam schon bereit für mein gurkenmäßig, karottenfarbig, adriges, exorbitant großes Riesengerät. Ich füttere deine Katze und ich zeig dir, wo mein Hammer hängt. Und werde dafür sorgen, dass du nie mehr an was anderes denkst. Ich bin dein Baby und ich brauch deine Milch. Als Dankeschön kriegst du von mir ein Lutschbonbon-Geschenk. Als Dankeschön kriegst du von mir ein Lutschbonbon. Als Dankeschön kriegst du von mir ein Lutschbonbon-Geschenk. Dankeschön, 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 Dankeschön. Danke, euer Applaus bedeutet mir so viel wie 10 Euro. Das ist eine Menge Geld für einen Auszubildenden. Aber ihr wisst das ja nicht als Studenten. Der war wieder blöd. Ich geb's zu, der war doof. Ich höre jetzt auf damit. Ich singe jetzt nur noch Lieder. Ich freue euch. Ein schönes Lied ankündigen zu können. Es ist ein gutes Lied.
Ich habe es selbst getan. Nur brauche ich hier meine Verkleidung dazu. Oh, jetzt ist mir der Knopf gesprungen, der letzte Knopf vom Kaftan. Der Gucker. Hallihallo, ich bin der Gucker, hast du mich schon mal gesehen? Du siehst mich jeden Tag im Netto an der Kasse stehen. Mit meinen Adleraugen sehe ich alles wie mit einem Fernglas. Ich brauche keine Brille, denn ich sehe alles sternklar. Ich bin nicht NSE, doch ich hab dich längst gesehen. Wie du nachdenkst und Pläne machst, im Leben zu bestehen. Ja, da bist du nicht alleine, deshalb lass dich einfach gehen. Denn innerlich weißt du sowieso, ich habe dich längst gesehen, denn ich bin der Gucker. Mal gucken, wie es eigentlich so weitergeht. Ich bin der Gucker. Meine Sexualität ist voyeuristisch geprägt. Ich bin der Gucker. Ich guck dir unter den Rock, dann bekommst du einen Schock. Ich bin der Gucker. Kuckeli, kuckeli, kack. Ich sehe deine Zukunft, denn ich bin ein Hellseher. Ich reiße deine Seele raus, so wie der Hellraiser. Sehe den Wald vor lauter Bäumen und ich sehe, wie du drin stehst. Ich sehe meinen Samen und ich sehe, wie du mein Kind trägst. Ich sehe, was du nicht siehst. Ich sehe dich, bevor du mich siehst. Ich sehe, dass du im Internet einen Streifen mit George Clooney siehst. Call me Mr. X-Ray, call me Mr. Wayne. Hast du im Leben jemals einen Engel gesehen? Ich bin der Gucker. Mal gucken, wie es eigentlich so weitergeht. Ich bin der Gucker. Meine Sexualität ist voyeuristisch geprägt. Ich bin der Gucker. Ich guck dir unter den Rock, dann bekommst du einen Schock. Ich bin der Gucker. Gucke die Kack. Ich sehe jeden Tag, was mir die Oberfläche zeigt. Ich bin der, der auf Facebook deine Oberweite liked. Liebe geht durch den Magen und das Auge isst mit. Ich bin ein liebenswerter Stielaugenfetischist. Ich hab den Durchblick und das liegt in meiner Natur. Kommt alle vorbei, ich lad euch ein auf meine Sightseeing-Tour. Ich bin der Gucker. Instrumental. Danke. Meine blauen Augen machen dich so sentimental. Warte einen Augenblick, das ist ja ideal. Ich habe Sehnsucht nach dir. Ich zieh dich aus mit meinen Blicken und dann werde ich dich. Ich habe Sehnsucht nach dir. Auf längere Sicht gesehen ist das ausgesprochen schön, denn ich bin der Gucker. Mal gucken, wie es eigentlich so weitergeht. Ich bin der Gucker. Meine Sexualität ist voyeuristisch geprägt. Ich bin der Gucker. Ich guck dir unter den Rock und dann bekommst du einen Schock. Ich bin der Gucker. Kuckeli kack, ich bin der Pascha. Ich bin der Kacker. Ich bin der Sacker. Schalalalalalala. Ich gucke dich an, ich checke dich ab, ich lecke dich ab, du kackerst mich voll, auf Wiedersehen. Danke. Danke. Lese euch nun aus meinem Lieblingsbuch eine Geschichte vor. Es heißt, Muschi ist neugierig. Es ist mein Lieblingsbuch und hat mich als Kind sehr beeinflusst. Das ist Muschi. Muschi ist noch jung. Sie ist erst ein paar Monate alt. Sie hat 4 weiche Pfötchen. Sie hat 2 schöne große Augen. Muschi ist sehr neugierig. Auf ihren 4 weichen Pfötchen läuft sie durch das ganze Haus. Mit ihren großen Augen sieht sie alles an. Muschi, sagt ihre Mutter. Komm da herunter und sei nicht so neugierig. Neugier schadet nur. Aber Muschi bleibt ein neugieriges Kätzchen. Danke, jetzt gehe ich nach Hause, denn ich habe genug. Kauft meine CD. Es ist eine schöne CD. Es sind fast 19 Lieder auf ihr. Meine Homepage lautet stefan-dittrich.net. Sehr schön, dass du es dir schon notierst. Kauf diese CD. Wie gesagt, es macht mir auch nichts aus, wenn einer 2 CDs kauft. Das zerspart derjenige sogar Versandkosten. Das wäre gar nicht blöd. Tschüss, schönen Abend. Das war's von meiner Seite.